Freunde und Mädels, herzlich willkommen hier auf meinem Zweitkanal zu dem allerersten Projekt, was wir hier durchführen werden, was nichts mit dem Bau der Werkstatt hier an sich zu tun hat. Ihr seht, es ist noch einiges zu tun. Der Tisch ist auch hier relativ sporadisch improvisiert. Das ist einfach nur eine Arbeitsplatte, die auf 2 Böcken steht. Also da kommt auch noch einiges mehr. Auf jeden Fall ist die Werkstatt jetzt aber soweit fertig, in Anführungszeichen, dass wir hier das erste Projekt umsetzen können. Und hier haben wir auch schon unseren ersten Auftrag. So Freunde, und hierum müssen wir uns heute kümmern. Das ist ganz offensichtlich ein Fenster und ganz offensichtlich auch ein kaputtes Fenster. Hier ist ein bisschen Glas rausgebrochen. Das war ursprünglich gar nicht Teil des Auftrags. Folgender Hergang war gegeben. Oh, hier darf ich nicht anfassen. Ursprünglich sollten wir uns nur darum kümmern, dass dieser Beschlag hier wieder rankommt. Der war ursprünglich hier irgendwann mal an dem Fenster dran. Jetzt ist hier so ein neumodischer, der auch oben und unten verriegelt. Also das wurde hier auch mal richtig eingefräst. Das sollten wir wieder ersetzen durch diesen schönen alten hier. Das klingt jetzt erstmal gar nicht so schwierig. Allerdings ist das hier ein Teil. Also wir müssen hier noch eine ganze Menge rausfräsen und Platz machen für den alten Verschluss. Also das ist die eine ursprüngliche Aufgabe. Und dazu kam jetzt noch das hier, was ihr hier ganz offensichtlich seht. Das ist passiert, als ich das Fenster zum allerersten Mal hier in Augenschein genommen habe und dann wieder ablegen wollte. Und ungefähr, ich möchte nicht lügen, aus einem halben Zentimeter losgelassen habe. Und dann ist das ganze Glas auf beiden Seiten gesplittert. Das sind 2 separate Gläser. Und deswegen bin ich der Meinung, dass das wahrscheinlich sogar auch schon irgendwie angebrochen war, ein kleiner Riss schon da war und das jetzt durch meinen ganz minimalen Sturz hier sich fortgesetzt hat. Also auch das müssen wir ausbessern. Die neuen Scheiben auf Maß zugeschnitten sind auch schon angekommen. Natürlich ganz normal einfach verglast, also hier nichts doppelt verglastes, sondern ich glaube 2 mm sind die stark. Also auch kein dickes Glas für die Größe, die das Fenster jetzt hier hat, aber es soll natürlich alles original bleiben und deswegen sind es auch die Originalmaße sowie die Originalstärke des Glases. Ja Freunde, und hier habt ihr wahrscheinlich schon gesehen, die Utensilien, die wir auf jeden Fall brauchen werden. Einmal den Lack, das ist natürlich nämlich kein Reinweiß, sondern ein bisschen cremefarben, also den haben wir uns anmischen lassen. Dann brauchen wir natürlich noch ein bisschen Fensterkit und höchstwahrscheinlich auch Spachtel. Ich würde aber sagen, wir legen hier einfach direkt los. Die Glasscheiben können erstmal zur Seite. Irgendwo, wo sie nicht gleich kaputt gehen am besten. Ihr seht, hier habe ich schon angefangen, das Glas so ein bisschen rauszubrechen. Und damit kam auch ziemlich entspannt hier der Großteil von dem Kit hier mit raus. Das Fenster ist nur von einer Seite eingekittet, denn von der anderen Seite muss es nicht unbedingt wasserdicht sein, denn es sind alte Doppelfenster und das ist halt eben das innenliegende Fenster. Und um jetzt die alten Glasscheiben, zumindest das, was davon noch übrig ist, sowie die Reste des Fensterkits zu entfernen, schneiden wir zuallererst das Fensterkit einmal ringsherum ein. Dafür benutze ich jetzt hier ein Multitool. Und an einigen Stellen müssen wir jetzt mit dem Cuttermesser nochmal nachschneiden, um das alte Fensterkit wirklich vollständig zu durchtrennen. Und jetzt löse ich auch Stück für Stück das Fensterkit mit den zerbrochenen Glasscherben. Zumindest an den meisten Stellen. So Freunde, dann gibt es hier noch so eine kleine Nägel, die reingemacht wurden, damit das Glas hält, während das Fensterkit trocknet. Die müssen natürlich mit raus. Der erste Schritt ist damit geschafft und wir machen direkt weiter. So Freunde, das Glas ist raus und auch das Kit ist zum Großteil raus und das heißt, wir kümmern uns jetzt zuallererst einmal um das Ausbauen von diesem Schloss hier und das Einbauen von diesem hier. Das neue Glas einsetzen ist das letzte, was ich hier dran machen möchte. Dann muss ich nämlich nicht mehr irgendwelche Schrauben rausdrehen, hier irgendwas ausstemmen oder ausfräsen. Da könnte das neue Glas auch wieder brechen. Das wollen wir vermeiden und deswegen kommt das jetzt zum Schluss. Und wie gesagt, jetzt erstmal das Schloss. So, hier bei dem modernen Griff geht das natürlich alles ab. Das ist einfach nur angesteckt. Bei dem Stück hier, was jetzt hier raufkommen soll, natürlich nicht. Das ist hier alles ein solides Stück. Deswegen muss natürlich der ganze Mechanismus raus, dass wir hier dann das Teil neu einfräsen können. Zum Glück sieht man hier die Schraubenlöcher ziemlich gut, würde ich sagen. Ich glaube pro Seite 2. Und von denen müssen wir jetzt erstmal den Lack und den Spachtel runterkratzen, damit wir sie dann rausdrehen können. Wie es sich natürlich für das Alter des Fensters gehört, wurde hier die schlimmste Art von Schraube verbaut, und zwar Schlitzschrauben. Zum Glück sind die Schlitze von diesen Schrauben noch super intakt
und wir können alle 4 problemlos rausdrehen. Jetzt können wir uns endlich an das Schloss zu schaffen machen und haben hier noch 2 weitere Schlitzschrauben zu entfernen. Genauso wie 2 Nägel, bei denen wir die Köpfe abschneiden und den Rest nach dem Ausbau rausziehen. Der alte Mechanismus ist raus und wir können uns jetzt um den neuen kümmern. Dafür müssen wir uns erstmal vergewissern, in welche Orientierung der Beschlag verbaut werden soll. Lang muss nach oben. Wunderbar. Alles klar, das war's ja auch schon. Danke dir. Ciao. Und das ist jetzt nämlich nicht nur super wichtig zu wissen, um festzustellen, auf welcher Höhe wir das Ganze jetzt, den Beschlag hier jetzt einlassen müssen in die Leiste hier, sondern auch, um herauszufinden, wo jetzt dieses Loch gebohrt werden muss, dieses Langloch oder gefräst, besser gesagt, um denn das Ganze hier einsetzen zu können. Denn mit einem normalen Loch, wie es jetzt ist, kriegen wir es natürlich nicht rein, auch nicht angewinkelt oder so. Also wir müssen hier schon ein etwas längeres Loch erstellen. Und wie gesagt, wissen wir jetzt durch die Orientierung von dem Beschlag hier, dass das Loch eben nach oben erweitert werden muss und nicht nach unten. Und genau das machen wir jetzt auch. Das heißt, wir zeichnen an, wie viel Platz wir genau brauchen. Und fräsen dann das Material weg. Ein Satz ordentliche Fräse habe ich schon lange in meiner Amazon Wishlist, aber war bisher einfach zu geizig, sie zu kaufen. Darum müssen wir hier diesen Billigfräser benutzen und fräsen unser Langloch in 2 Etappen. Erst mit der Hälfte der Tiefe und dann die volle Tiefe. Perfekt. So Freunde, jetzt wird es interessant. Jetzt geht es an die sichtbaren Teile. Also alles, was wir jetzt machen, wird dann im Endeffekt später sichtbar sein. Und das heißt, das hier, diese Platte hier, sollte ja schon relativ gerade dann irgendwann ausgerichtet sein. Jetzt stellen wir uns natürlich hier noch die Tiefe ein. Wir wollen ja im Endeffekt, dass das Ganze dann bündig ist. Das heißt, wir müssen jetzt genau die Stärke hier abtragen, wie stark das Material hier ist. Oh ja. Und schon sitzt der neue alte Beschlag wieder an seinem Platz. Und das auch noch perfekt bündig und komplett ohne Spiel. So Freunde, unser neues altes Schloss passt jetzt hier also super rein. Das ist also schon erledigt. Damit ist die Leiste auch an sich schon fertig. Die wird dann einfach nur im Endeffekt wieder raufgeschraubt. Was ja jetzt hier entstanden ist durch den fehlenden Mechanismus, durch diese fehlenden Stangen, die jetzt hier oben und unten auch noch verriegelt haben, haben wir hier jetzt noch diese leere Nut. Auch die Nut will ich hier ganz gerne wieder schließen, zumindest ein Stück weit, einen 10 cm breiten Streifen oder sowas, werde ich mir hier also zuschneiden. Mir geht es hauptsächlich darum, dass dann die Stirnseiten hier auch geschlossen werden können, das heißt, hier dann noch einmal rüber gespachtelt werden. Nur Spachtel könnte man natürlich auch machen, dafür ist das aber eine ziemlich breite Nut und man weiß nicht, ihr habt ja gesehen, bei den Schrauben ist das ja auch wieder so ein bisschen eingesackt und deswegen ist es, glaube ich, hier besser, wenn wir das Ganze nochmal mit Holz füllen und dann einmal rüber spachteln, einmal rüber lackieren und dann sind auch die Seiten wieder perfekt. Das heißt für uns, einmal die bestehende Nut messen und 2 Leisten in der richtigen Größe zuschneiden. Auch an der Stelle, wo das andere Schloss saß, ist jetzt eine riesengroße Lücke. Und auch diese soll natürlich nicht nur mit Spachtel geschlossen werden, sondern als Basis brauchen wir natürlich auch hier ein Stück Holz. Wir bereiten uns also den Untergrund vor und schneiden uns nochmal ein passendes Stück Holz zu. Alle 3 Teile kleben wir jetzt an ihren Platz.
Nachdem der Kleber einige Zeit zum Trocknen hatte, können wir jetzt die eingeklebten Leisten bündig mit dem Rest des Rahmens hobeln. Unsere Arbeit im Inneren des Fensters ist nun getan und deswegen schrauben wir die Leiste wieder an und können uns jetzt ans Spachteln machen. So, und weil es 2K ist, haben wir jetzt auch wahrscheinlich nicht lange Zeit. Ich habe hier nicht raufgeguckt. Nach 20-30 Minuten geschliffen schon. Das heißt, man hat hier wahrscheinlich ungefähr 10 Minuten, um das hier zu verarbeiten. Deswegen lasst uns keine Zeit verschwenden. Wir müssen jetzt alle Schraubenlöcher sowie alle Stellen, an denen wir gerade eben Holz eingeklebt haben, ausspachteln. Besonders da, wo das Schloss sitzt, sieht es jetzt erstmal ziemlich katastrophal aus. Aber das Problem lösen wir jetzt im nächsten Schritt, und zwar beim Schleifen. Sicher jeder von euch weiß, was jetzt der nächste Schritt ist. Es ist natürlich das Streichen. Es bekommen hier nicht nur die Stellen neue Farbe, die auch neu gespachtelt worden sind, sondern wir lackieren einmal das ganze Fenster neu. Die Farbe ist auf Wasserbasis und trocknet daher super schnell. Und das heißt, wir können nach wenigen Stunden die Scheiben vorsichtig einsetzen und neu verkitten. Hierfür benutze ich kein klassisches Leinölkit, sondern eins aus der Kartusche. Der große Vorteil hier, das Kit aus der Kartusche muss nur wenige Stunden trocknen. Bei den klassischen Kits auf Leinölbasis sind es mehrere Wochen. Nachdem wir das Zeug richtig großzügig in die Ecken geschmiert haben, erstellen wir jetzt mit einem Japan-Spachtel eine super glatte und gleichmäßige Fuge. Dieses Fugenkit hätte man sich auch schon vorgefärbt bestellen können und wäre dann schon in der richtigen Farbe angekommen. Weil das aber ein paar Tage länger gedauert hätte, hatte ich hier eine der Standardfarben, und zwar Altweiß, bestellt, weswegen wir jetzt hier noch einmal rüberstreichen müssen. Der Hersteller gibt zwar an, dass das Produkt überstreichbar ist, doch so richtig schön will die Farbe am Kit nicht haften und ich muss auf die Fuge noch ein paar mehr Lackschichten auftragen, als mir lieb war. Stilecht verbauen wir den alten Beschlag natürlich mit Schlitzschrauben aus gebürstetem Edelstahl. Eine allerletzte Reinigung. Und schon machen wir uns auf den Weg, um das Fenster wieder an seinen Platz zu bringen.
So, Freunde, und damit ist dieses Projekt hier auch abgeschlossen, würde ich sagen. Ich hoffe, ihr hattet maximalen Spaß beim Zuschauen. Ich für meinen Teil hatte extrem viel Spaß beim Machen, denn es war eben nicht nur das vorgegebene Schema, nach dem wir arbeiten konnten, sondern wir mussten uns hier ein bisschen vorarbeiten und mussten gucken, wie das Ganze denn verbaut gewesen ist und konnten uns dann eine eigene Lösung erarbeiten. Und genau das, finde ich, macht bei so einem Projekten super viel Spaß. Mit dem Ergebnis an sich bin ich super zufrieden. Eine Sache, die ich dennoch anders gemacht hätte, wäre das Fensterkit in eingefärbter Farbe vorzubestellen. Also das mit der richtigen Farbe schon zu verbauen, dass man nicht nachher noch nachstreichen muss. Das war jetzt mit dem Abkleben und alles eigentlich eher unschön gelöst. Aber das Endresultat ist trotzdem ganz gut. Hat uns natürlich ein bisschen mehr Arbeit gemacht. Lasst mich natürlich noch liebend gern wissen, wie ihr das Projekt an sich und natürlich meine Umsetzung fandet. Ich bin mir sicher, einige von euch, besonders die Profis, hätten hier vielleicht einiges anders gemacht und deswegen liebend gern auch die Verbesserungsvorschläge in die Kommentare. In dem Sinne, ich bedanke mich riesig fürs Zuschauen und dass ihr so lange dran geblieben seid und wenn ihr wollt, sehen wir uns ganz bald wieder. Passt auf euch auf, bis dahin. Ciao.